August ist es wieder soweit, eine neue Folge vom Heavy Mental. Ich freue mich extrem. Das letzte Mal war auch cool gewesen. Der Rossi war da und hat uns erzählt von seiner Geschichte, wie er hier aufgewachsen ist als Italiener in der Schweiz, wie er zum Rock gekommen ist, zum Metal, was das mit seiner Familie zu tun hat, was das mit seinem Glauben zu tun hat. Und das war cool gewesen, also wenn du es noch nicht gesehen hast, unbedingt nachschauen. Unser nächster Gast ist auch schreiben, und zwar ist unser nächster Gast der Angelo Nero. Er hat verschiedene Fantasy-Romane geschrieben und ist immer noch dran. Hat aber auch, wie unser letzter Gast, auch noch ein autobiografisches Werk geschrieben und der beschreibt er seinen Weg vom Satanist zum Nachfolger von Jesus. Ich bin sehr gespannt, was das mit seiner Musik, die er hört, zu tun hat, was das mit seinem Glauben zu tun hat, was das mit seiner Fantasy-Literatur zu tun hat. Schaut doch ein. Ja, und im zweiten Teil vom Stream, da stelle ich eure Fragen, die ihr während dem Stream live stellt, am Angelo. Also darum, schaltet ein am 14. August.